Das hier ist der spritzigste Concorde aller Zeiten. Ja, Spritzigkeit bedeutet hier in dem Fall, dass wir die kompletten 207 PS mit 1,5 Tonnen weniger Gesamtgewicht haben. Und dadurch hast du natürlich eine Kraft, die aus dem Iveco-Motor kommt. 1,5 Tonnen weniger. Das ist Wahnsinn. Ich grüße dich, Luca. Hallo. Hallo. Schön, dass wir wieder ein Video machen. Ja, Luca Reimers, wir haben uns gerade eben gesagt, du hast gesagt, naja, das hat ja nur ein 5-Tonnen-Chassis und so weiter, das kleine Chassis und so weiter. Aber ich habe dann gesagt, das ist eine reine Argumentationssache. Wenn du ein kleines Chassis hast, ja, wird alles leichter, das Chassis selber wiegt weniger, du hast fast die gleiche Zuladung wie bei den großen, du hast nicht ganz so eine große Stehhöhe, auch nicht die volle Breite. Ich glaube, der hat nur 2,35, der hier ist ein bisschen schmaler. Bitte? 2,33. 2,33, aber du hast ein extrem wendiges und agiles Fahrzeug. Also man darf ja auch nicht vergessen, es bleibt bei einem Heckantrieb. Das heißt, die PS, die er wirklich hat, kriegt er auch wirklich aktiv auf die Straße. Das ist immer das Thema bei Fronttrieblern. Nimmst du 180 PS und dann noch einen Doppelachser und dann wird es schwierig. Aber hier bekommt er die Kraft wirklich auf die Straße. Also durchdrehende Räder, das gibt es hier nicht. Du hast also hier bei so einem Fahrzeug hier, und wir werden gleich mal auf die Preisliste gucken, hier kriegst du einen echten Concorde. Der wird am gleichen Band gebaut wie alle anderen, ja. Jetzt die ganz großen, die haben natürlich eine eigene Halle, ja. Also die Dreiachser und so weiter. Also die Dreiachser tatsächlich ist es so, dass wir alles über ein Band schicken und die gesamte Vorproduktion von den ganzen Centurion geht über das gleiche Band. Das heißt, es sind genau die gleichen Materialien und die gesamten Arbeitsabläufe und so weiter. Das finde ich ganz wichtig, weil wenn ich 5 verschiedene Bänder hätte, hat man natürlich so ein bisschen den Charme, als wenn das dann verschiedene Qualitätsstufen hätte. Also hier kommt alles vom gleichen Band? Hier kommt alles vom gleichen Band. So, du hast auch die Busspiegeloptik hier mit drin. Also das finde ich immer sehr, sehr schön zum Peilen. Du hast einen schönen Bugspiegel. Du hast selbst einen C-Führerschein? Ich habe selbst einen CE-Führerschein, absolute Pflicht bei uns, denn schließlich wollen wir auch alle Fahrzeuge fahren können. So ist das, brauchst du aber hier nicht. Hier ist der C1E, der ist sehr leicht zu machen, auch wenn man einen B-Führerschein macht. Da muss man nichts mit Druckluftbremsen und so weiter. Also das machst du teilweise auf dem Sprinter, machst du die Fahrprüfung dran, kriegst einen 7,5 Tonnen Führerschein. Es ist nicht der Aufwand von einem CE, das muss man schon sagen. Das ist richtig. Am Ende des Tages ist da natürlich so ein gewisser Wandel. Viele müssen ja ohnehin den Führerschein machen, weil der alte Klasse C ja immer seltener wird oder die alte Klasse 3. Insofern kann man natürlich auch gleich den Großen machen, aber hier misst man wirklich wenig. Insofern muss man sich das ganz in Ruhe anschauen. Also den Credo hier, guck mal, für 203.000 € Grundpreis fängt er an. Das ist zwar eine Menge Geld, aber auch hier ist wieder so viel drin, jetzt im Modelljahr 2024, man muss genau hingucken. Also wenn man auf den Gesamtpreis schaut, finde ich das sogar überraschend, wenn man überlegt, wie viel Ausstattung da drin ist. Das Fahrzeug ist ja voll autark, hat Lithium mit drin, hat den Festtang mit drin. Das sind ja alles Liner-Gene. Einen Festtang drin zu haben, ist ja keine Selbstverständlichkeit. Die Toilette, man muss nicht eine Kassettentoilette spazieren fahren. Man hat eine Schwarzwasser-Festtanktoilette mit richtig Kapazität. Genau, und auch das ist immer so dieser Punkt, wo ich immer auch auf eine gute Beratung immer so ein bisschen hinweise. So eine Festtanktoilette hat so viele Vorteile. Wer sie einmal hatte, der will sie nie wieder missen müssen. Und das ist beim Credo genauso möglich wie beim Charisma, wie beim Liner, wie beim Centurion. Ja, der Credo wird hier gebraucht. Ein junger, gebrauchter Credo wird hier aus den Händen gerissen. Das ist wirklich so. Also wenn man hiermit beginnt, fährt hiermit auch mal 2 Jahre, da kannst du kaum Geld im Moment schlecht machen, weil leider hat auch natürlich Concorde durch Lohnsteigerung und alles wird teurer, auch Preissteigerungen immer wieder. Das kriegst du ja selber mit. Ja. Mittlerweile kostet ja auch wieder ein bisschen mehr, wenn es nur 10.000, 15.000 € sind. Also man kann hier nichts falsch machen, ruhig mal 2 Jahre fahren, ihre 15, 20, 30.000 Kilometer drauf machen oder weiterfahren oder sich dann vergrößern. Viele machen das so. Genau, also was ich auch ganz wichtig finde, gerade beim Credo, was sehr stark unterschätzt wird, meiner Meinung nach, viele Hersteller fangen an und specken die Fahrzeuge immer weiter ab, damit sie die Preise halten können. Bei diesem Credo, so wie hier steht, haben wir weiterhin die großen Reisebusspiegel, wir haben eine Reisebus-Wischeranlage, wir haben die Festtankgeschichten dabei. Also es wurde hier nicht angefangen, einfach irgendetwas zu streichen, um irgendwo auf Krampf den Preis runterzubekommen. Es ist eine reelle 210.000 bis 225.000 € Auto mit viel Ausstattung. Hier siehst du eine pragmatische Lösung. Hier ist jetzt Lionetron mit drin und das hat natürlich den Vorteil, das senkt die Kosten ganz massiv, obwohl du richtig Leistung hast. Ich muss mal gucken, ob ich jetzt Quatsch geredet habe. Wir müssen mal schauen. Lionetron ist drin, 200 Ampere-Stunden.
Ja, und das ist natürlich ein Paradigmenwechsel. Das heißt, du hast hier eine 200 Ampere-Stunden Batterie mit drin. Da ist Platz für eine zweite Batterie. Du kannst 400 Ampere-Stunden reinmachen zum sehr preiswerten Preis. Also wirklich für geringe Kosten hast trotzdem die Mastervolt-Anlage drin. Die Mastervolt-Anlage als Grundsystem bleibt bestehen. Und das ist auch etwas, wo ich auch wirklich ganz aktiv wirklich froh drüber bin, weil diese Mastervolt-Anlage hat schon so viele Vorteile, die möchte ich auch nicht mehr missen. So, Leontron übrigens nicht ohne Grund bei Concorde. Das wurde getestet bis zum Anschlag und man kann diese Sachen reparieren. Leontron gibt 7 Jahre Garantie auf die Batterien. Das ist ja schon mal wirklich ein Zuspruch und man kann sie sogar notfalls selber reparieren. Also sie sind servitierbar und das ist neu natürlich in der kleinen Klasse. Da will man nicht auffallen, dass allein die Batterieanlage denn 15.000 oder 20.000 Euro kostet. Sie tut auch ihren Dienst, oder? Also am Ende des Tages muss man immer schauen, was hat der Kunde für Verbräuche. Man muss schauen, welche maximalen Entladungen drin sind. Und da würde ich ganz individuell bei jedem Kunden schauen, soll es eine Liontron sein oder aber soll es eine Mastervolt-Batterie sein. Und da haben wir hier die volle Flexibilität. Die Garage selber hat so eine schöne Höhe, sodass ich also auch richtig die Fahrräder ohne Demontage von Vorderreifen reinkriege. Du würdest sagen, hier 2, 3 Mountainbikes, sogar bis zu 4, wenn man die Lenker querstellt? Das sollte gar kein Thema sein. Vielleicht der Motorroller. Dass man da wirklich alles mit an Bord hat, ohne eben hinten noch einen zusätzlichen Fahrradträger oder ähnliches zu benötigen. Weil an einem schönen Heck möchte man mit Sicherheit keinen Fahrradträger bauen. Wir gucken mal auf das Thema Zuladung. Wir haben hier eine 3/4 Tonne Zuladung, trotz des kleinen Fahrgestells. Und das ist doch sensationell, eine 3/4 Tonne. Und der ist richtig schön voll, der hier. Und auch hier ist es Zubehör schon berücksichtigt. Also das ist Hubstützanlage drin, also all das. Ist also nicht schön gerechnet, sondern das Gewicht haben wir in der Ausstattung, so wie das Fahrzeug hier steht. So, wir schauen uns das Ganze mal an und gehen mal rein, dass wir da mal kurz mal reinschauen. Hier in das Fahrzeug, sei mal so lieb, öffne mal, wir mogeln uns mal gerade durch. Die Aufbautür, eine etwas andere, aber genauso gedämmt wie die anderen. Das ist eine Haarteiltür. Wir haben auch ein paar Vorteile. Hier oben zum Beispiel, was ich ganz galant finde, wir haben die integrierten Haken für Bekleidung, dass man eine Jacke mal aufhängen kann, auch gerade zum Trocknen, weil dann tropft sie ja schön in die Stufe runter. Das ist eine Geschichte. Dann hast du hier natürlich ein Fenster mit drin, was viele als ganz, ganz wichtig dann auch beachten. Und die Aufbautür ist jetzt nicht die rein Komposittür, aber sie funktioniert, sie ist nicht ganz so breit. Eine breitere Tür hätte jetzt enorme Nachteile, was den Grundriss angeht. Absolut. Nicht nur das, sondern wir müssen auch schauen, das Preisliche. Wir wollen eine qualitative Tür drin haben, die auch wirklich schick aussieht, ihre Vorteile hat. Und wer eine rein Komposittür gerne hätte, der kann sich gerne einen Carver anschauen oder Charisma. Das geht's ab da, denn. Genau. Okay, so, wo wir es drin haben. Die Garage ist nicht ganz so hoch, das siehst du also hier mit drin. Und was wir hier drin haben, ist natürlich das Bett. Und das ist ein echtes Highlight. Das werden wir gleich mal sehen. Die Küche ist hier mit drin. Ist das hier die Serienküche, die kommt? Das ist die Serienküche und wenn man auch auf dem Video, ich weiß gar nicht, ob man das so extrem sieht, wir haben eine extrem tiefe Küche. Das heißt, wir können auch wirklich hier im hinteren Bereich Schüssel noch abstellen. Wir haben den integrierten Mülleimer. Man sieht's. Ja, das ist sehr schön. Das ist krass, wenn du mal gerade deinen Arm da hinlegst, bis da hinten hin mal flach hinlegst. Das ist schon unglaublich, ja. Also was du auch siehst, die neuen Polster sind sensationell, sie tragen nicht mehr so auf, dadurch hast du viel mehr Sitzfläche. Also was mich persönlich gewundert hatte, wir haben ja bei der Einführung erst Fotos gesehen und die sind verdammt gemütlich. Ich fand, die sahen so flach und luftig aus, da hatte ich so ein bisschen Bedenken, ob die dann auch den Komfort haben. Wer sich da einmal reinsetzt, der steht nicht mehr so schnell wieder auf. Ich krieg sie nachgerüstet bei mir im Cruiser, weil ich schlafe dann auch etwas besser, weil du hast ja natürlich nicht die Sitzbreite wie hier, da kannst du nicht die ganz großen Polster machen, aber die sind so schick und hier riecht's schön nach Leder, hier ist Leder drin. So ist das, das ist ein Echtleder. Wir haben natürlich zig verschiedene Möglichkeiten vom Mikrofaser zum Teil Leder oder gar nicht, wie es hier drin ist, das Vollleder. Ja, der Wohnraumteppich ist drin. Bitte kauft diesen Wohnraumteppich, auch wenn er nicht braucht, denn der nächste, der wird es benötigen. Man kann ihn wunderbar als Schablone benutzen für egal was man nochmal reinmacht. Aber barfuß auf dem Teppich im Winter, das ist doch ein Traum, oder? Also ich würde zur Not, bevor ich ihn nicht benötige, lieber mitbestellen, einrollen in die Garage rein. Der Händler freut sich, wenn er das Fahrzeug mit Teppich 2-3 Jahre später dann ankaufen darf. Ja, darf er, wirklich. Also das ist, weil den kriegst du so nicht mehr nach. Das ist gar nicht mehr so easy. Und hier siehst du natürlich das Highlight, lieber Luca. Du bist 1,76 Meter groß und dieses Bett hier ist gut und gerne auch für Leute, die 2 Meter lang sind, geeignet, denn man hat einen Trick angewendet. Man spart natürlich unglaublich viel Platz, indem man das Bett quer einbaut. Und wenn es quer eingebaut ist, das kennst du eigentlich nur aus den ganz großen Linern, den 12-Tonnern, dann hast du ein Raumgefühl hier drin, das
quasi vergrößernd ist. Und dann hat man einen Trick angewendet. Man hat eine runde Tür entwickelt. Zeig das mal bitte. Diese runde Tür lässt den Eindruck entstehen, als ob dieser Raum, wenn man im Bett liegt, auf einmal wieder gerade ist. Das ist echt krass. Das ist eine optische Täuschung. Und du hast viel mehr Platz gefühlt, oder? Und ich glaube auch, dass diese Anordnung, weil das Queensbett war ja schon immer beliebt gewesen, aber diese Anordnung macht so einen gigantischen Unterschied. Wer vorher schon ein Queensbett hatte und sich das anschaut, du sparst so viel Platz. Guck mal hier, du hast auf der einen Seite natürlich keinen Schrank, aber dadurch, dass das Fahrzeug ja nicht ganz so breit ist, ja, hast du einen Schrank, den man richtig benutzen kann. Du zeigst es gerade, Luca. Und du hast einen Kleiderschrank, der nicht, weißt du, nur 5 cm breit ist zweimal, sondern du hast einen richtigen statt 2 Minischränke, die kein Mensch benutzen kann. Wenn du mir den mal kurz zeigst, den Kleiderschrank. Und das ist auch ein mega großer Schrank in einem Queensbett. In einem, sind wir wirklich da, wo wir sind? Wie heißt das Modell? Wir sind richtig abgebogen. Wir sind im Credo. Genau, Credo 97 MI. Das heißt, wir sind noch unter 8 Metern, trotz dieser gesamten Ausstattung. Unter 8 Meter? Ja, 7,99. Jetzt überleg mal, das ist doch klasse. Hümer, Etrusco und so weiter. Bist du bei 8 Metern, kriegst einen richtigen Wagen, bei dem du auch in Italien überall reinkommst. Und da siehst du, der Mann, der war gut 1,90, 1,95. Und du kannst noch stehen. Die Stehhöhen zwar nicht ganz so, aber der Wagen ist in sich stimmig, also was auch die Proportion Länge mal Breite angeht, oder? Also ich finde es Wahnsinn, dass man das Design aus den anderen Fahrzeugen so gut adaptieren konnte. Es ist natürlich eine Herausforderung, ein kürzeres Auto zu bauen, aber ich finde, es ist hier wirklich extrem gut gelungen. Im Innenraum fällt es kaum auf. Was also neu ist, ist natürlich hier eine gebogene Duschtür. Die schafft so viel Raum hier drin, weil wenn du sie geschlossen hast, dann hast du den Raum... Ja, zeig mal bitte. Also jetzt ist hier geschlossen, jetzt hast du eine Raumteilertür, die geht automatisch zu. Und jetzt hast du im Innenraum zur Küche, hast du durch diese Biegung, hat jeder immer mehr Raum. Das heißt, wenn du dich mal gerade dagegen stellst, mit der Rückseite gerade mal hier, also du kommst raus, bist jetzt hier am Arbeiten in der Küche und hast diesen Raum quasi für dich dann nochmal hier drin durch die Wölbung. Zusätzlich, genau. Und auch den Apotheker kann ich ganz normal weiter nutzen. Da gibt es gar keine Einschränkungen. Und gerade wenn ich hier im Küchenbereich stehe und jemand an den Kühlschrank hinter mir möchte und ich stehe hier vorne dran, habe ich hier hinter noch Platz ohne Ende. Wir sind im Credo. Im Credo, so ist es. Geh mal rein nochmal, dann zeigen wir mal, wie das hier gemacht ist. Du hast ein Komfortbad. Ich liebe diese Dusche, weil sie getrennt ist. Viele wollen zwar ein Raumbad haben, aber der Vorteil ist, du hast dann eine dedizierte Toilette und da sind viele natürlich, die sagen, ja, eine Toilette, die hätte ich schon gern einzeln. In Italien kriegst du kein Raumbad verkauft. Die wollen alle eine getrennte Toilette. Ist tatsächlich sehr, sehr unterschiedlich, wobei hier ja eine gute Kombination vorhanden ist. Ich kann die Tür weiterhin schließen. Wenn ich ein Raumbad nutzen möchte, kann ich sie hier vorne an dem anderen Anschlag schließen und schon habe ich das Raumbad. Also du hast ein Raumbad und das zeigen wir mal gerade. Diese Tür, die wir eben im Zuge machen, nur mal andeuten, die kannst du jetzt schließen, kann sich dann komplett einschließen. Durch die Wölbung hast du unglaublich viel Platz, hast eine Dusche, kannst hier reingehen und kannst durch die geteilte Tür, das ist nicht nur eine Tür, sondern 2 Türen, die sich zueinander schließen, hast du den Platz, dass du den auch noch benutzen kannst, um deine Arme auszubreiten beim Umziehen. Das heißt, du kannst diesen Raum mitnutzen. Also was ich ganz galant gelöst finde, wir haben jetzt hier in diesem Bereich von diesem Umkleidezimmer noch den Kleiderschrank mit. Warte, wir tauschen mal gerade die Plätze, dass wir das mal sehen. Und der Kleiderschrank ist innen und nicht außen. Das heißt, ja. Wenn wir jetzt hier die Tür nämlich schließen, geht sie hier an den Anschlagspunkt ran. Das heißt, diesen Kleiderschrank kann ich ganz normal nutzen als Kleiderschrank im Umkleidezimmer. Toll. Also hier unten siehst du auch richtig viel Platz. Und Platz im Kleiderschrank, jetzt mal ganz ehrlich, das ist doch das, was du erwartest bei unter 8 Metern. Der Kleiderschrank ist noch da. Und nicht nur einer, sondern 2. Durch das Queensbett hast du natürlich 2 Kleiderschränke. Die sind da. Sag mal, kriegt man hier ein Hubbett auch auf Wunsch? Im vorderen Bereich kriegen wir ein Hubbett verbaut, das ist gar kein Thema. Würde gehen. Also wenn ich jetzt einen Mann habe, der schnarcht, den kann ich also sehr gerne nach vorne verbannen. Das ist kein Thema. Da kann man sogar noch die Glastür zumachen und noch die Schiebetür und dann hört man das Schnarchen auch nicht mehr. Guck mal hier, das Silber, was du hier hast, wie schick das gemacht ist. Auch hier das Satinfarbene, ich hoffe, ihr könnt das erkennen. Das ist hier so ein florales Muster hier mit drauf. Und dann jede Menge Platz dann auch noch hinter den Spiegelschränken. Wenn du mal gerade so nett bist, mir das mal zeigst. Also da hast du viel Platz. Sind auch Steckdosen drin eigentlich? Wir haben jetzt hier in diesem Badezimmer die Steckdose im Schrank integriert, weil wir ja gerade so Rasierer und Co. kann man natürlich top da drin laden. Guck mal hier unten, das ist ein Formteil, das wurde extra für den Wagen konstruiert und hier eingebaut, wieder Mineralwerkstoff. Der Wasserhahn ordentlich, das ist keine Campingqualität, es ist ein echter Concorde.
So ist es. Und das ist eben ganz wichtig, das immer herauszustellen. Man muss sich das Fahrzeug einfach mal selbst anschauen und wirklich auch vergleichen. Es macht schon einen Unterschied, ob ich ein Fahrzeug mir anschaue mit diesen ganzen Einhebemischern und so weiter aus dem Hausbereich. Da werden hier keine Abstriche gemacht. So, wir tauschen mal die Plätze, dann gehen wir raus. Hier vorne übrigens noch das Soundsystem mit drin. Queensbett, meine erste Wahl, ganz klar. Die von meiner Frau natürlich auch. Wir gehen raus, zeigen das Fahrzeug, gehen aber nochmal vorne hier zum Cockpit hin. Und da siehst du, wie in den anderen Fahrzeugen hast du auch die Integration, die volle Integration mit abnehmbaren Lenkrad und einer zum User hin gearbeitete Armaturentafel mit drin. Und das ist ja ein Formteil, das musste erstmal so entwickelt werden. Was ich auch ich finde es einfach unglaublich schick, dass das Armaturenbrett in dem gleichen Leder bezogen ist wie der Wohnraum. Ist nicht so leicht, weil wir sehr schnell Spiegelungen in der Frontscheibe haben, wenn es ein helles Leder ist. Hier haben wir eine Kombination gewählt. Hier haben wir vorne einen Terra-Bezug, der in keinster Weise spiegelt. Und hinten, wo das sich nicht mehr zu einer Spiegelung führen kann, da haben wir das Wohnraumleder verwendet. Ja, wichtig ist auch bei dem Leder, ist es matt, damit genau das nicht auftritt. Das Jena Soundsystem kann auch hier genauso integriert werden. Und das Holz, was ist das für ein Holz? Das ist Jatoba Brillant. Und das ist auf jeden Fall eine Geschichte, die in dem Fahrzeug hier ist, ein etwas dunklerer Holzton drin ist. Ja, das wäre auch meine Wahl. Es muss also nicht immer das helle Holz sein. Und wenn wir jetzt mal reinschauen, 207 PS, 742 Kilo Zuladung, 5,6 Tonnen. Das heißt, das Fahrzeug, ich habe gelogen, das Fahrzeug ist fast 2 Tonnen leichter. Meinst du, wie der Motor ist? Der gleiche Motor, das gleiche Automatikgetriebe, wie der abgeht mit 2 Tonnen weniger? Das fährt sich sehr spritzig auf jeden Fall. Auch wenn ich einen Anhänger noch hinterher ziehen möchte, mit dem Pkw zum Beispiel. Ich habe auch die vollen 3,5 Tonnen Anhängelast. So, hier sieht man, da ist nochmal die Zentrale für meine Jacken und so weiter und so fort. Und hier sieht man das Jena Soundsystem, was hier verbaut ist. Hier habe ich auch keine Abstriche. Hier habe ich eine Hubstützenanlage mit drin. Hier ist die Mastervolt Bedieneinheit mit drin, ein CBE Bedienpanel, das etwas kleinere hier, aber das macht, was es soll, oder? Genau, richtig. Also hier werden die gleichen Komponenten verwendet wie bei den größeren Fahrzeugen, teilweise eben eine Nummer kleiner, wobei ich sagen muss, dass es nicht unbedingt negativ auffällt, wenn man sich mit Kunden das Fahrzeug anschaut. Das Wichtige ist ja, dass ich die wirklichen Vorteile des Mastervolt-Systems nutzen kann. Und wenn das Display dann 1 Zoll weniger hat, dafür kostet das Fahrzeug entsprechend weniger. Es ist ja meistens auch geschlossen. Das heißt, ich sehe es ja gar nicht. Die wichtigsten Sachen sehe ich, wie viel Restkapazität habe ich, wie ist die Entnahme und so weiter. Viele wollen das gar nicht wissen. Die 3030, natürlich ein richtiger Gamechanger. Heizung ist noch mal besser geworden. Und wir gehen raus, gucken uns das Auto an, nochmal in der Preisliste. Wir könnten jetzt noch eine halbe Stunde weiter produzieren, aber zeigen euch das Auto hier für 203.600 € Grundpreis und dann kommen natürlich einige Extras hinzu. Ich denke, das Chassispaket, das ist gesetzt, oder? Das Chassispaket sollte man auf jeden Fall nehmen, weil es auch eben um die Auflastung geht und die Fahrwerkstechnik, dafür, wofür Concorde ja bekannt ist. Und das ist eines dieser Dinge, die ich mit Sicherheit nicht rausnehmen würde. Credo 791 MI. Luca Reimers, ihr kommt aus der Nähe von Hamburg, seid ein Premium-Wohnmobilhändler. Das bedeutet, ihr habt eigentlich nur solche Liner-Klassen. Was habt ihr denn als an Marken? Also wir haben Concorde sowie Phoenix. Die beiden haben wir in Kombination. Wir haben Carthago sowie deren zusätzliche Marken Malibu Van und Malibu Reisemobil. Und den runden Abschluss schaffen wir durch Löw. Das ist ein Luxuskastenwagen. Wir kennen uns da in diesem Bereich seit 25 Jahren astrein aus und entsprechend ist die Beratung auch sehr intensiv. Kastenwagen auf Basis? Ist Mercedes? MAN-TGE. Genau, 4x4. Okay. Sehr schön. 4x4, was im Norden natürlich ganz wichtig ist. Luca Reimers, du hast noch einen Bruder und eine Schwester. Das ist ein richtiges Familienunternehmen, gibt schon sehr, sehr lange. Ihr kamt aus dem Vermietgeschäft. Dann habt ihr irgendwann mal vor 20, 30 Jahren gesagt, okay, wir werden jetzt Reisemobilhändler. Wie viele Leute habt ihr in der Werkstatt? Wir sind jetzt insgesamt 84 Leute und der Werkstattanteil liegt bei 24 produktiven Kräften. Das heißt, da ist die Planung und so weiter noch nicht berücksichtigt. Und dadurch schaffen wir natürlich 84 Leute? Ja, wobei man auch da sagen muss, liegt daran, dass wir sehr komplexe Systeme einbauen und dass wir sehr viel im Nachrüstgeschäft auch machen. Okay, das heißt, ich kann da hinkommen, ihr habt so viele Leute, dass ich nicht 2 Jahre warten muss. Das ist das eine und auch wenn man ein anderes Fahrzeug fährt, ein Hymer, Rapido und Co., da bauen wir zum Beispiel auch Festtanktoiletten nachträglich ein. Das könnt ihr, die Expertise habt ihr. Genau, so ist das. Wir sind der größte Festtank-Nachrüster in Deutschland. Und, nochmal, wenn ich kein Chemieklo mehr haben will, dann komme ich zu euch. So ist das. Kostet, ist nicht ganz günstig, liegt zwischen 7.500 bis 9.000 €, aber auch in anderen Fabrikaten bekommen wir einen Sondertank gebaut. Cinderella baut ihr auch ein?
Die tatsächlich nicht. Ja. Ja gut, das muss man auch geübt haben. Aber das Thema Festtanktoilette, das ist natürlich ein Fäkaltank, den ich ablassen kann. Was kriege ich denn rein in so einen Hymer? Kriege ich eine 200 Liter rein, 150 oder? Also 200 Liter wird schwierig. Unser Vorteil ist, dass jeder Tank ist eine Sonderanfertigung. Die werden in Kunststofftanks separat geschweißt. Wir nutzen also 100% den Platz. Wir haben keine Standardtanks. Wobei ich da ungefähr von 150 bis 160 Liter ausgehen würde. Wahnsinn. Also das langt für eine ganze Woche mit 2 Personen bis zu hin 2 Wochen, je nachdem wie man geht. Luca Reimers, heute viel gelernt. Dreh dich mal bitte um, denn du hast einen sehr unauffälligen Stick hinten drauf. Reimers Reisemobil GmbH in Idstedt. So, in Nordrhein-Westfalen, nähe Hamburg. Tschüss, Luca.